Grüß euch. Wir machen jetzt für euch einen alkoholfreien Cocktail, und zwar ein Juanita. Dazu tue ich Erdbeeren pürieren und eine Zitrone. Brauchen wir die ganz oder nur die Hälfte? Wir brauchen nur ein bisschen von dem Saft. Etwas Zitronensaft, den pressen wir frisch. Mit der Schweizer Wunderwaffe, mit dem Zauberstab tue ich das pürieren und los geht's. Okay, wir haben die Zitrone gepresst, wir haben die Erdbeeren püriert. Fangen wir an mit dem Cocktail selber. Also, ich nehme einen Eiswürfel, der ist ziemlich groß. Je nachdem, wie große Gläser ihr zum Shaken nachher auch habt, benutzt je nachdem so viel Eis. Ein bisschen von dem Erdbeerpüree, je nachdem, wie viel ihr davon drin haben möchtet. Das bleibt euch überlassen. Wenn ihr möchtet, könnt ihr zum Schluss Zitronensaft reinmachen. Müsst ihr nicht, wenn ihr es lieber süß möchtet. Ich mache jetzt ein bisschen was rein. Ja. Nicht viel, einfach nur einen Schuss. Wenn ihr es lieber süß möchtet, macht einen Schuss Grenadinsirup oder Erdbeersirup, je nachdem, was ihr zu Hause habt, mit dazu. Bekommt das Ganze auch noch ein bisschen schöne Farbe. So. Dann, wir nehmen Ananassaft und Maracuja-Saft zu gleichen Teilen und füllen das Glas auf. Ja. So, jetzt haben wir alles soweit im Glas drin. Normaler Shaker, Boston Shaker. Gucken, dass das Glas fest dran hängt, darum schlage ich oben drauf. Schütteln das Ganze. Braucht ihr gar nicht so lange machen. Es geht bloß darum, dass sich alles ordentlich vermischt. Schlagt das Glas auf, damit es überhaupt rausgeht. Braucht ein bisschen Übung. Passt auf, dass ihr euch nicht schneidet, wenn ihr ein Glas kaputt macht. Das könnte passieren. Ich hoffe, dass es euch nicht passiert. Nehmt ein schönes Glas. Füllt das Ganze um. Füllt das Ganze mit schön viel Eis auf, damit das Ganze auch kalt bleibt. Das ist ein ziemlich sommerlicher Cocktail. Mhm. Wenn das Ganze schön kalt bleibt. Und gesund, ja? Und gesund mit frischen Erdbeeren. Sauber. So, machen wir noch Schwamm dazu. Orange als Deko. Viel Liebe, wenig Gemüse. So, fertig ist der Juanita.